come here to fight about the past. Take care of yourself, Mr. Mackenzie. Und somit grüezi zurück zu The Long Dark. Das ist Episode 5 und wie du siehst, wir sind in einem anderen Gebäude. Und zwar, ich hab nämlich was vergessen zum Mitnehmen. Den Schlafsack. Ohne den werden wir ganz schön doof aus der Wäsche schauen. Warte mal kurz. Aufheben. Müde. Okay, jetzt sind wir ein bissel überladen. Weißt du was, das essen wir noch schnell. Wir müssen ja dann eh gleich weg. Ja, wie du hörst, die Aurora ist frisch am Existieren. Zum Trinken haben wir nix mit. Wir müssen was anderes machen, warte mal. Dann wir da mal warten eine Stunde. Na, müssen wir noch eine Stunde warten. Wir müssen ja früher los. Ungefähr jetzt. Mädel, das kannst du mal einstecken. Wir werden da was ablegen. Für was brauchen wir 24 Stoff? Da tun wir mal die Hälfte weg. Was brauchen wir so viel? Wurscht. Wir tun einmal das, was wir nicht unbedingt brauchen, da einer. Vielleicht finden wir das, was wir suchen. Das wäre natürlich ein unnachahmliches Vergnügen, wie es mir gefallen würde. Aber so viel Pech, was ich jetzt schon gehabt hab bei dem Spiel. Glaube ich kaum, dass wir das finden werden, was wir suchen. Machen wir das. Antibiotika, Antiseptikum, Schmerzdings, bla bla bla. Passt. Ich glaub, soweit sind wir ausgerüstet. Allerdings, irgendwas stört mich noch. Bei den Dots war einer. Okay, ich hätt gesagt, bevor die Kleine müde wird, marschieren wir los. Zwei Fackeln haben wir noch. Nötigenfalls gehen wir am Dings vorbei. An der Tankstelle noch. Oder hinten rauf zu diesem einen kleinen Gebäude. Das können wir auch noch machen. Warte mal, wo haben denn wir da was zum Essen? Das Hundefutter können wir mitnehmen. Den Liter nehmen wir noch mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Das nehmen wir noch mit. Und dann sind wir eh schon wieder voll bis oben auf. Passt. Los geht's. Dann ab in Richtung See. Rätselsee, genau. Ich werde uns jetzt aber trotzdem noch mit dieser hier verteidigen. Gegen die Wölfe, weil's einfach momentan das Beste ist. Mei, siehst, das Haus da oben hab ich auch noch nie beobachtet. Ha. Ey, was, da liegt ein Reh oder ein Hirsch. Ah, kommt genau von da hinten. Genau da, wo wir hinwollen. Das ist natürlich immer gut. Das ist nicht so toll. Wir nehmen das jetzt Lampenöl. Wir sind schon wieder voll bis oben auf. Normalerweise nix. Toll. Aber die brauchen wieder so lang. Wonder if I can drop any of this gear. Ich weiß, mein Schatz, die Gier ist ein Schwein. Ich weiß, ich weiß. Ich weiß. Nö. Ah. Ja, wir müssen da was ablegen, weil sonst wiegen wir zu viel. Aber es ist halt immer die Sache, gell? Was legst ab? Die Schuhe könnt ma ablegen. Die Schuhe, die Socken. Scheiß drauf. Ja, okay, beim Klettern noch an das doof. Alles wurscht. Toll, danke, Spiel. So, jetzt muss ich mich aber neu orientieren. Ah, wart einmal. Da ist Milton. Wir sollten hier in diese Richtung. Da ist die Tankstelle. Jetzt überleg ich nur grad, ich glaub, ich geh falsch. Wo ist dieser verdammte Steig in Richtung Klettersee, Rätselsee, wart einmal. Na, in Richtung Tankstelle, oder? I would drink almost anything about now. Ja, dann trink was. Aber quäl mich net. Na sicher ist es bei der Tankstelle hinten. Du gehst aus dem Ort aussi. Du gehst aus dem Ort aussi und dann musst rechts am Berg uff. Oder vertu ich mich da jetzt grad? Ich mein, im Nebel losspazieren ist natürlich die intelligenteste Entscheidung, die du überhaupt treffen kannst. Orientierung gleich null. Iss einmal was. Getreu dem Motto, ein voller Bauch studiert nicht gern, was? Der Steig, oder was es da immer ist, der muss dort jetzt irgendwo kommen, rechts. Das muss da was sein, genau. Mit euch los. Ja, klar, bei meinem Klick. Ich war's net. Weil den können wir jetzt aber net mitnehmen. So viel Platz hab ich im Inventar net. Jetzt gibst kan spöttischen Kommentar an, Mädel. Ha? Du weißt ja aa net, was du willst. Wolfskadaver, das kenne mer alles net mitnemme jetzt. Man, this pack is getting kinda heavy. Park von Milton, das muss da uff sei. Genau. Da is irgendwo dieser Klettersteig. Climbing Area. Lexi hat neue Ausrüstung in Schließkassette 4 gelegt. Könnte sich als nützlich erweisen. Hinweisversteck. Okay. Hinweisschlüssel. Okay. Das war e ziemliche Scheißidee, da is er voll weggegangen. So, komm. Well, this stuff will come in handy. Ausnehmen in freier Wildbahn. Schön. Aber für das, dass mer jetzt eigentlich klettern wollen, war das e total bescheuerte Idee, da jetzt alles mitnehmen. Naja, irgendwie werden mer's schon schaffen. Wart einmal. Und da müsst ein Ausguck kommen, genau. Genau, da kenne mer dann klettern. Ruhig Blut, Mädchen. Ja, mehr als anstürzen kenne mer net. Dumme Puten, du. Ach Gott, ich sag, das Mädchen macht mich fertig. Werden mer da was ablegen. Aber nur was ist die Frage? Fragen über Fragen. Irgendwas, was 2 Kilo wiegt. Da legen mer noch e bissel was an. Boah, für was so viel? My fingers feel numb. Ja, ich weiß. Tja. Hunger und Durst hat sie aa kan. Die Gurken. Also die Taschenlampen is eh leer. Wart mal, wie is denn das jetzt gange? Da einer, da einer. Wo war das jetzt da? Wo war denn die Taschenlampe? Wenn ich das bloß wüsst. Da is sie. Die legen ma dabei an. Ablegen. Ablegen. Den kleinen Topf nehmen ma jetzt aa net mit, da kriegen ma aa noch genug zusammen. Ja, den Rest kenne ma eh so verspeisen. Passt, dann lassen ma das dabei da. Und ich weiß, dass da unten am Weg a Höhle is, das weiß ich nämlich schon. Oder das is Schmerzmittel. Na gut. So, da. Haben ma das aa geschafft irgendwie. Und wir sind nicht umgekommen. Weil komischerweise die Magnesiumfackeln halten nämlich länger als wie diese. If I don't warm up soon. Gusch, Mädchen. Das machen ma schon. Mal schauen, ob ma diese ganzen Verstecke finden. Aber ich bin wahrscheinlich jetzt blöd dafür. Dann. Dann weiß ich, dass da herauf a Höhle is. Aber nur wo? Na komm, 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 komm. Danke. Is die da oder is die ans höcher? Wir werden's gleich rausfinden. So, das nehmen ma mit. Danke, Mauserl. Oh, her damit. Ich glaub, die Höhle is da oben, die ich gemeint hab. Aber da nehmen ma jetzt mal an mit. Also wie du siehst, ich hab a Orientierung, die reicht in der Früh aus dem Bett außer zum Scheißhaus. Mehr net. Oder is die da unten? Da is sie. Voll geil. I think I can use this. Für derweil kennt ma aber da. Wie macht ma das am blödesten? Ach so, bei dem Wetter kannst du net kartografieren, gell? Natürlich jetzt aa scheiß is. I'm not sure I can carry much more. Ich weiß. Ich weiß, meine keine. So. Die tun mer weg. Die Bücher nemmen mer mit. Da tun mer mal sechs weg. Boah. Das tun mer weg. Aber ich glaub, bis wir wiederkommen, ist das eh alles am Arsch. So. Aber wir müssen ein bissel Gewicht verlieren, es hilft nix. Das net einmal wenig. Okay. So, dazu. Sorry für den kurzen Schnitt, den ich da jetzt gemacht hab, aber mir kam was dazwischen. Genau, muss ich so machen. Wir sind jetzt in der Höhle. Warte mal kurz. Jetzt muss ich mal nur kurz schauen. Jetzt überleg ich nur grad. Ihr Zustand geht. Ich glaub, wir werden. So cold. Ich habe es mir gedacht, meine Kleine. Wir werden da übernachten, glaub ich. Umgeben von Wölfen. Ach du Scheiße, das wird lustig. Wir probieren's so. Perfekt. Richtig, mein Schatzerl. Ja, weil wie du siehst, sie ist nicht gerade gut beisammen. Komm her mal. Ah, herrlich, oder? Wir haben ja dabei da in diesem Rucksack was drin lassen. So. Sehr gut. Aufwärmen, 14 Minuten bis zum Garpunkt. Bitte essen, mein Schatz. Wisst's was? Wir werden aber bald einmal weitergehen, hätt ich gesagt. Weil schau, sie erholt sich eigentlich eh relativ fix und schnell. Na, wir müssen noch einmal klettern. Nö, das werden wir, oder? Was werden das Zedernholz mitnehmen? Wir werden da, ja, da müssen wir uns aber beeilen. Da müssen wir die nächste Kletterorgie schnell hinter uns bringen, weil sie verliert relativ geschwind an Konstitution. So, nehmen wir mit. Oh Gott, die ist ja jetzt schon müde. Lass ma an da. Weißt was? Die Bücher. Na, die Bücher nehmen wir mit. Ja. Wir beeilen uns. So, mein Schatz. Du solltest jetzt eigentlich gut genährt sein. Ich hoff, die Ausdauer erhöht sich jetzt ein bissel fixer. Wir werden sie brauchen für den Aufstieg. Ich hoff, dass ich mich da jetzt net vertue. Na, das trostlose Marschland ist unten beim Bauernhof. In Richtung Süden. Da durch diesen komischen Talkessel von Milton. Das weiß ich nämlich, das hab ich nämlich im ersten Durchlauf schon gemacht, weißt? Das wird eng, das wird eng. Ah, das wird eng, das wird eng, das wird eng, das wird eng. Kumm, Mädel, bitte. Bitte, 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 bitte. 5 Zentimeter noch. Bitte, bitte, kumm. 10 Zentimeter. 15. 30. 4 Meter und jetzt stürzt sie ab, blom. Kumm, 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 kumm. Mädel. Du. Du ausrangierter Pinzgauer, du. So tired. Ja, das hab ich mir gedacht. Das hatte ich mir fast gedacht. Egal. Dann werden wir da bleiben. Aber das ist das Herausfordernde bei dem Spiel, weißt? Gut. Dann müssen wir's aufwärmen und morgen losgehen. Tu mir die Fackel weg, Madame. Well, this stuff will come in handy. Na, wirklich? Also, Mädchen, die möcht ich auch verstehen lernen, wirklich. Egal. Dann übernachten wir hier. Ist mir auch wurscht. Was will die da jetzt da? Das wird aber reichen, oder? Ja. Garn, na, Wasser. Hoppala. War nur beabsichtigt. Perfekt. Nehmen. Das nehmen wir jetzt einfach einmal. Warte mal kurz. Was wollt ich jetzt? Ah ja. Da haben wir jetzt noch 2 Stunden. Okay, das Wetter ist eh nicht das Beste. Dann können wir uns da kurz auf was anderes konzentrieren. Hagebutten. Weißt was? Ah. Garn? Hagebuttentee, bitteschön. Ja, wir müssen schauen, dass wir's über die Nacht fit kriegen und dann am nächsten Morgen diesen Aufstieg wagen. Aber ich glaub kaum, dass wir, haben wir einen Kaffee dafür in der Früh? Na. Warte mal. Ah, warte mal, da hau ich jetzt noch ein bissel Holz dazu. So. Funktioniert das mit der auch, oder brauch ich da auch eine gewisse Menge? Oh. Herstellen bitte. Reparaturfertigkeit auf 68 erhöht. Schön. Das nehmen wir mal. Sehr schön. Nehmen. Wart amal, aber sie könnte in der Zwischenzeit ausnehmen in freier Wildbahn. Wie lang dauert das? 1 Stunde. Okay. Sie ist zu müde. Naja, einfach einen Versuch war's wert, gell? Ja. Uns bleibt nichts anderes übrig. Aber irgendwas möcht ich jetzt schon noch tun. Unbedingt hielegen, jetzt will ich's noch net. Naja. Uns wird aa nix anderes überbleiben, wann die Trudel schon so fertig is. So. Da ins Eck. Kannst du dabei sonst noch irgendwas machen? Irgendwas Sinnvolles? Hammer, Hammer. Verbände könntest machen. Na, 12 Verbände brauchen ma net. Machen ma vier Stück. Das Problem ist die Musik. Egal. Wir lassen sie jetzt mal 12 Stunden schlafen. Mehr als wir von Bären überfallen werden, können wir eh net. It's getting dark out here. Time to look for shelter. I can't feel my hands. Das is eine Tortur, bist du deppert. Weil ich mit allen gerechnet hätt, aber net mit denen. Und die Wölfe da draußen machen mich auch ein bissel nervös. Ah, iss einmal was, Mädchen. Ah. Erhitzen. Trinken. Wart mal ganz kurz, ich probier jetzt was. Wir warten jetzt mal eine Stunde. Ja, aber weißt was? Das wird mir jetzt ein bissel zu langweilig. Wie viel Gewicht hat sie denn auf der Waag? 9 Kilo. Das reicht. So, kurzer Blick. Wir werden jetzt aber trotzdem noch eine Stunde warten. Also ich hab ja nix mehr zum noch einischmeißen in dieses Feuerchen. Wo i bissel was. Wir werden jetzt nur eine Stunde warten und dann können wir los. Gespeichert, genau. Los geht's. Ja, unser Trudel wird eh schon wieder miad. Und wir sollten den Aufstieg schaffen, bevor sie komplett fertig ist. Also, da hab ich nix. Es wird verdammt eng. Aber normal sollt sie's schaffen. Ich hoff's zumindest. Komm, Mädi, bitte, bitte, Mauserl, ha? Wie geht denn das bitte? Die hat ja 12 Stunden geschlafen. Komm, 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 komm. Net abstürzen jetzt, Mädel. Ma, du bist ja so a Philosophin, du. I'm so tired I could lay down right here. Mädel, du hast grad erst 12 Stunden geschlafen, bitte. Na gut, dann eben net. Mei kleine Warzen, du. Ja, ich hau jetzt aber wegen dir net alles weg. So. Das wird sie wohl noch schaffen, oder? Wir kommen bei der Jägerhütte aussi, wenn ich mich recht entsinn. Ja, so hab ich's gespielt vor kurzem, weißt, drum weiß ich's ja noch ungefähr. Ich möcht das Ganze aber so handhaben, dass wir für später mehrere Routen beinand haben, weißt? Normalerweise, wenn du dir jetzt da zum Beispiel ein Lager herbaust, was ist, so eine Schneehütte, mit allem drum und dran, müsste die eigentlich gespeichert bleiben, oder? Und offen und ehrlich gesagt, ohne Waffen bist du in dem Spiel aufgeschmissen. So, jetzt wird's ein bissel laut, zwecks ihm hier. Genau, wir kommen bei der Jägerhütte außer, oberhalb. Das kann man optimal nebenbei essen, weißt? So. Wenn wir mal in der Jägerhütte sind, dann macht's eh einfacher. So, da. herrlich, Spiel, wann du net so laut wärst. God, I need to find some place to escape this cold. Hä? Gebirgsstadt? Da waren ma ja erst. Du sollst es nemmen. Und das weiß ich, dass da a paar nützliche Dinge herin san in der Höhle. Außer uns begegnet jetzt a Wulf oder a Bär. Ja, dann hammer a Problem. A gewaltiges. Yeah. Nö. Was is da? Nix. Jetzt is ja schon vui. Jetzt kemmer's schon vui packen a. Bis sie hie is. Ah, da müssen ma entlang. Ah, na, sie kann ja keine 12 Stunden geschlafen haben, wann sie unterkühlt aufgewacht is. Na toll. Danke, Spiel. Dafür, wenn's dann in der Jägerhütte bist, darfst du dann einmal gescheit ausschlafen. Da is nix. So, das dauert noch a bissel, bis ma da durch san. Und wenn ma dann da rauskommen aus der Höhle, wenn das da is, müsste die Jägerhütte genau unter uns sein. I'll take it. Ah, das nemm ich mit. Obwohl. Oder hätt ich's jetzt zu einer Stund wenigstens hinlegen? Fragen über Fragen. Da is der Ausgang. Und dann is a nimmer weit zur Jägershütte. Da is sie schon. Wir können hoffen, dass wir wenigstens einen Revolver dort finden. Okay. Das heißt also, komplett übermüdet und voll bepackt können die Charaktere ja doch noch etwaig länger spazieren. Das muss ich mir unbedingt merken. Ja, weißt du, so weit hab ich das Spiel eigentlich auch noch nie ausgekostet. Na, das machen wir, wenn sie fitter ist. Das Lied da im Hintergrund, das hört sich so richtig nach Hoffnungslosigkeit und verloren an. Schauen wir mal, ob da vielleicht die Kiste noch. Weil ich glaub, die Truhe ist da im Survival-Modus net herinnen. Nö.